Du stehst an einem warmen Sommerabend im heimischen Garten und entzündest den Grill für deine ahnungslosen Gäste. Du schüttest einen Berg aus schwarzen, leichten Brocken in die metallene Schale und zündest sie routiniert an. Die meisten Menschen betrachten diese dunklen Steine schlichtweg als banales, industrielles Brennmaterial aus dem Supermarkt. Man geht instinktiv davon aus, dass es sich dabei lediglich um verbranntes Holz handelt, das man aus einem alten Lagerfeuer zusammengekehrt und verpackt hat. Aber diese weit verbreitete Annahme ist ein fundamentaler Irrtum. Was du dort in deinen Händen hältst, ist beileibe kein simples Stück verbranntes Holz aus dem Wald. Es ist das meisterhafte Resultat eines hochkomplexen chemischen Prozesses, der unsere menschliche Zivilisation seit unzähligen Jahrtausenden maßgeblich formt. Willkommen beim Kern der Dinge. Wir analysieren heute, wie eine beispiellose, unsichtbare Hitze gewöhnliches Holz in einen unverwüstlichen Energiespeicher verwandelt. Wir klären, warum der vollständige Entzug von Sauerstoff unerlässlich ist und wie eiskalte Ingenieurskunst die flüchtigen Gase der Natur bändigt. Wenn du die verborgene Chemie und die archaische Handwerkskunst hinter den unscheinbarsten Gegenständen unseres Alltags verstehen willst, dann abonniere jetzt diesen Kanal. Um das Geheimnis dieses schwarzen Gesteins zu lüften, müssen wir uns ansehen, was im Inneren einer brennenden Flamme eigentlich geschieht. Gewöhnliches Holz besteht zu einem großen Teil aus eingelagertem Wasser und zahlreichen flüchtigen organischen Verbindungen. Wenn du ein normales Lagerfeuer entzündest, verbindet sich der Sauerstoff aus der Atmosphäre mit dem Holz und es verbrennt unweigerlich zu feiner, nutzloser Asche. Die Herstellung von Holzkohle basiert jedoch auf einem fundamentalen physikalischen Prinzip, das man in der Wissenschaft als Pyrolyse bezeichnet. Dieser Begriff beschreibt die unbarmherzige Erhitzung von organischem Material unter dem strikten, kompromisslosen Ausschluss von rettendem Sauerstoff. Die zellulare Struktur des Holzes fängt in dieser erstickenden Umgebung schlichtweg kein Feuer, sondern wird durch die schiere Hitze von innen heraus transformiert. Das Resultat ist ein nahezu reines Kohlenstoffgerüst, das später wesentlich heißer und deutlich sauberer brennt als jedes rohe Stück Holz auf dieser Erde. Der erste, entscheidende Schritt auf dieser Reise ist die akribische Auswahl des richtigen Ausgangsmaterials in den Wäldern. Beileibe nicht jeder Baum eignet sich für die Konstruktion eines perfekten, langanhaltenden Brennstoffs. Erfahrene Köhler bevorzugen seit jeher massive Harthölzer wie kräftige Eiche, robustes Hickory oder dichten Ahorn. Diese schweren Hölzer produzieren eine bemerkenswert dichte, langlebige Kohle, die zudem ein reiches, rauchiges Aroma an das Grillgut abgibt. Weiche Hölzer wie die einfache Kiefer sind hingegen für diesen rauen Prozess weitgehend ungeeignet. Ihre lockere, biologische Struktur verbrennt viel zu schnell und hinterlässt am Ende unverhältnismäßig viel feinen Staub. Die ursprünglichste und archaischste Methode dieser Herstellung reicht viele Jahrtausende in der menschlichen Geschichte zurück. Die traditionellen Handwerker errichteten einen sogenannten Erdmeiler, der in seiner Struktur an eine komplexe hölzerne Hütte erinnerte. Sie stapelten unzählige Holzscheite mit eiserner Präzision übereinander und ließen lediglich einen schmalen Schacht in der Mitte frei. Anschließend versiegelten sie diesen gewaltigen Berg vollständig mit dicken Schichten aus feuchter Erde, nassem Lehm und schweren Grasnarben. Diese dichte, unnachgiebige Rüstung sperrte den Sauerstoff der Atmosphäre nahezu komplett aus. Durch kleine, strategisch platzierte Luftlöcher am Boden wurde das Holz im Inneren entzündet und sofort wieder erstickt. In diesem dunklen, luftleeren Grab schwelte das Holz für viele Tage oder sogar mehrere Wochen unaufhaltsam vor sich hin. Was während dieser langen Tage im Verborgenen geschieht, ist eine eiskalte Meisterleistung der molekularen Zerstörung. Sobald die Temperatur im Inneren die Marke von 200 Grad Celsius überschreitet, beginnt das eingelagerte Wasser gewaltsam zu verdampfen. Das feuchte Holz trocknet bis in seine tiefsten mikroskopischen Poren restlos aus. Wenn die Hitze schließlich unerbittlich auf 300 bis 500 Grad Celsius ansteigt, bricht die chemische Struktur des Holzes endgültig in sich zusammen. Das Material spaltet sich auf und zwingt flüchtige Gase wie Methan, schweres Kohlendioxid und klebrigen Teer aus dem Kern nach draußen. Am Ende dieses unbarmherzigen Prozesses sind bis zu 90% des ursprünglichen Gewichts verdampft und es verbleibt ein reines, tiefschwarzes Kohlenstoffgerüst. Weil diese neue, harte Struktur keine Energie mehr für das Verdampfen von Wasser verschwenden muss, entfesselt sie beim Grillen eine ungleich höhere, reinere Hitze.
Heute hat die moderne, auf Leistung getrimmte Industrie diese archaischen Erdhügel durch hochkomplexe, stählerne Festungen ersetzt. Die effizienteste und fortschrittlichste Methode unserer Zeit ist das sogenannte Retortensystem. Hierbei wird das rohe Holz in eine hermetisch abgeriegelte metallene Kammer gesperrt, die von einer externen Hitzequelle befeuert wird. Die brillante Ingenieurskunst dieser industriellen Anlage offenbart sich in der cleveren Wiederverwertung der eigenen Zerstörung. Die flüchtigen, brennbaren Gase, die das Holz während der Pyrolyse verzweifelt ausstößt, werden geschickt eingefangen, gefiltert und direkt in den Ofen zurückgeleitet. Der sterbende Baum liefert somit seine eigene Energie, um den unbarmherzigen Prozess der Verkohlung weiter anzufeuern. Dieses in sich geschlossene, meisterhafte System schont die Umwelt maßgeblich und verkürzt die monatelange Wartezeit auf bemerkenswerte 8 Stunden. Selbst wenn die anspruchsvolle Pyrolyse vollständig abgeschlossen ist, lauert in der dunklen Anlage noch eine unberechenbare physikalische Gefahr. Die frisch gebackene Holzkohle glüht im Inneren der Kammer mit einer infernalischen Hitze. Wenn die ungeduldigen Arbeiter die schweren Stahltüren in diesem speziellen Moment öffnen würden, käme der heiße Kohlenstoff urplötzlich mit dem frischen Sauerstoff der Luft in Kontakt. Die gesamte Ernte würde in einem einzigen katastrophalen Wimpernschlag spontan und explosiv in Flammen aufgehen. Deshalb müssen die versiegelten Kammern über viele Stunden oder sogar Tage hinweg behutsam und unter strenger Beobachtung abkühlen. Erst wenn die eiskalte Physik den Kohlenstoff beruhigt hat, darf das schwarze Gold das sichere Licht der Welt erblicken. Bei diesem rauen, maschinellen Prozess entsteht unweigerlich ein erheblicher Anteil an feinem, scheinbar wertlosem Kohlenstaub. Aber in dieser auf Effizienz getrimmten Industrie wird schlichtweg nichts verschwendet. Dieser schwarze Staub wird akribisch gesammelt, mit natürlichen Bindemitteln wie Stärke vermischt und unter enormem hydraulischen Druck in eiförmige Formen gepresst. Das ist die exakte, unromantische Geburtsstunde des modernen Grillbriketts, das du in jedem Supermarkt der Welt findest. Diese maschinell gepressten Steine entzünden sich weitaus verlässlicher und liefern eine beispiellos konstante, berechenbare Hitze für den heimischen Gebrauch. Die historische Bedeutung dieses dunklen Materials beschränkt sich beileibe nicht auf unsere friedlichen Sommerabende im Garten. Die unnachgiebige Hitze der Holzkohle trieb die Essen der antiken Schmiede an und formte die stählernen Schwerter, die ganze Imperien aufbauten. Heute filtert diese hochporöse Substanz unser Trinkwasser in den Metropolen und ist unerlässlich für die Produktion von reinem Silizium für unsere modernen Computerchips. Wenn du also das nächste Mal in das rötliche, flimmernde Glühen deines Grills blickst, siehst du kein simples Abfallprodukt aus dem Wald. Du blickst auf ein architektonisches Meisterwerk der angewandten Chemie. Es ist das widerstandsfähige, schwarze Skelett eines Baumes, das nur darauf wartet, seine gespeicherte Energie in einer perfekten, rauchfreien Flamme freizugeben.